Ich bin da, ich habe meinen Task erledigt. Ich habe Fix Wirings gemacht, damit der Akku hält. Ah, okay. Den glaube ich dir nicht. Da hat sich Chris ein bisschen weit von der Herde entfernt. Der liegt ganz, ganz unten, wenn man aus O2 rauskommt. Hat gerade wahrscheinlich den Node gemacht. Jo. Ich bin gleich bei dir, hab's auch gesehen. Was ich auch zwischendurch mal auf Kamera gesehen habe, ist, dass Juti da bei diesem Ausgang rechts unten von O2 stand. Also nicht weit davon entfernt. Und wenn nicht weit entfernt, meine ich ziemlich nahe. Also abgesehen von Chuti Schon fast in Sichtweite, möchte ich meinen. Also wahrscheinlich knapp außer Sichtweite, aber Außer Shuti und Benedict habe ich alle bei den Reaktoren und in Storage gesehen zum Treibstoff holen. Das stimmt nicht. Ich war auch nicht bei den Reaktoren. Das kann nicht sein. Leute unterwegs. Das stimmt Kann nicht. nicht sein. Ich war nicht bei den Das Reaktoren. stimmt nicht. Also Philipp, Lisa und ich waren immer auf einem Fleck fast. Genau, ich muss jetzt aber dem Benedikt mal direkt ins Knie schießen, weil, Ach, ja, der ist im Storage reingelaufen, hat Sprit geholt, aber auch den Sprit nie abgeliefert. Muss er ja auch nicht sofort. Aber Ja, aber grundsätzlich- ich finde es ja ein bisschen komisch, wenn er eh da oben zu den Stabilizers geht, warum man dann nicht das Ding einfüllt. Ganz kurz. Das habe ich gemacht, weil Lisa und Philipp die ganze Zeit mir hinterhergelaufen sind. Das war mir ein bisschen verdächtig. Also, Also- sie passen doch auf dich auf. Ganz kurze Gell? Beobachtung. Lisa und Philipp haben, glaube ich, beim ersten Mal den Reaktor rechts gemacht. Ja. Und Kalle stand gerade mit mir am Reaktor links. Die vier sind jetzt für mich eher. Und Chuti habe ich, wie gesagt, gar nicht. Also ich habe schon zweimal den Reaktor rechts gemacht. Okay. Ich habe den Reaktor auch gemacht, den ersten. Beim zweiten wollte ich auch hin, da habe ich gesehen, dass Baum dort beim Baum stand, ja, das macht irgendwie Sinn. Und dass er sich nicht bewegt hat Richtung Reaktor. Ich bin dann losgelaufen, habe noch ein bisschen zurück zum Schauen, was er macht, und dann irgendwann ist es auch losgegangen. Dann ging er nach unten und hatten dort ganz im Southwest bei diesem, Beim Baum. was ist das, der Wetternode, Haben wir dort den genug Report gemacht. Anhaltspunkte, um irgendjemanden rauszuvoten? Ich tendiere zu nein. Ich möchte nochmal darauf hinweisen, dass unweit von Chris Leiche zwischendurch mal Chuti einfach so in der Türschwelle stand vom O2-Gebäude. Ja, aber das war, als ich zu dir zum Baum gegangen bin. Ich Das war reicht, unten durch ja. zum Baum gegangen. Also ich bin nicht 100% sicher, du hast auch gute Kill. Chuti zu wählen oder Baum zu wählen? Ganz kurz, wir haben 15 Mir reicht es Sekunden. immer, Baum zu wählen. Baum. Also, jetzt Ja, haben wir keinen was für eine Voten. blöde Frage eigentlich. Oh, ist das dumm. Ich bin Das könnte jetzt sehr dumm sein. Chuti ist next auf jeden Fall. Interesting. Findet man. Gott, da mache ich einmal einen Scheiß und alle machen mit. Oh, well. Philipp liegt dort beim Weapons. Dann kann es Kalle nicht gewesen sein, der war gerade mit mir rechts oben in Richtung Laboratory und Teleskop. Also entweder so ein Self-Report oder Lisa und Chuti in irgendeiner Form. Was? Ich habe gerade das Light gefixt. Was? Also Juti war. Ich war beim Lights. Tutti war eben schon verdächtig. Ich würde ihn rauswerfen. Was soll denn das? Ich war bei Lights. Du solltest mich gesehen haben, liebe Lisa. Ich hab Aber nicht gesehen, bei du Lights, warst aber ich habe hinter Light mir. gefixt. Ich habe Lisa bei Lights gesehen, kann sie aber auch als Imposter clearen. Sag mal, ja genau, bei Weapons ist doch auf dem Weg, oder nicht? Also das ist doch kein Alibi. Ne, Weapons ist doch. Moment, Weapons ist ganz unten in der unten. Mitte. Auf dem Weg von wo nach wo meinst du, Kalle? Ah nee, ich hab Dingenskirchens auf dem Weg von, wenn du bei Weapons jemanden gekillt hast, kannst du danach zu Electrical gehen, um die Sabotage zu lösen. Ja, das ist nicht. Ja gut, das kannst du von jeder Position. Ich war bei Storage, ich war nie in der Nähe von Weapons. Das ist echt Quatsch. Lukas, ich glaube, wir beide sind raus. Für 3 Kills haben wir uns zu lange zu gut Alibi gegeben. Ja, und wir sind halt, entweder wir sind beide die Imposter, hahaha. Ja, oder wir sind halt clear. Solange wir uns einig sind, haben wir auch den Vote schon halb gewonnen. Shuti war vorhin wirklich unkoscher. Sollen wir mal zusammen mit Lisa war es, glaube ich, die wollte auch Shuti rauswählen. Wollen wir Shuti rauswählen? Dann machen wir das doch mal. Der hat einen Heiligenschein. Leute mit Heiligenschein kann man nicht trauen. Genau, also was Moment, meinst du? Moment, einfach noch schnell, bevor ich wählt, wieso bin ich unkoscher gewesen? Weil Baum eben meinte, dass du auf der Kamera neben Chris Leiche, also da, wo später dann Chris Leiche gelegen Was, ist, längere abgesehen Zeit rumstandest. Genau, und, Du hast aber abgesehen wir von haben, Baum der Einzige, der weit weg war vom Deaktivieren. aber wir haben Baum rausgevotet, weil es genauso gut sein kann, dass er mich einfach anklagt. Ich war unten durchgegangen, ich habe keinen Report-Button gesehen und ich war zu ihm Richtung Baum gegangen, wo der Baum stand und sich nicht bewegt hat beim Seismic. Also ich finde das jetzt echt ein bisschen. Na gut, ich meine, ihr könnt mich rauswählen, ich kann als Geist die Tasks machen, kein Problem. Was ist mit Jan Karl? Den Der habe ich selbst? die ganze Zeit gesehen. Der hätte mich entweder alleine killen können oder war schlicht und einfach zu weit weg. Aber dann war Lukas und Jan Karl, ihr wart immer zusammen. Ja. Und dann Ich finde sind. Schuti am unkoschersten. Es sei denn, es sind Lukas und Benedikt, aber dann haben wir eh, glaube ich, verkackt. Wenn Karle und ich es übrigens gewesen wären, hätten wir einfach beim zweiten Reaktor links nicht entschärft und hätten einfach alle verloren. Haben wir aber nicht, wir haben deaktiviert. Ja, ich wähle jetzt Shuti, wir haben 15 Sekunden. Und selbst wenn es ein Fehler sein kann. Oh ja, mach ich als Geist weiter. Gut. Das freut uns. Oh, irgendwer hat mich gewählt. Schuti vielleicht. Das kann sein. Oder wir haben jetzt gewonnen. Nein. Hm. Kalle, ja. Ach, scheiße. Ich sehe gerade, was die Todeslisten angeht. Und jetzt bin ich mir nicht mehr sicher. Ich glaube, ich habe Quatsch gemacht. Aber ich glaube, es war Benne. Benedikt. Lisa hätte mich killen können. Hätte sie auch getan, weil wir beide so ein unzertrennliches Gespann machen. Auf jeden Hey, ich Fall. verstehe gerade gar nicht. Warum hältst du gerade das Meeting? Ich halte das Meeting, weil ich mit Lisa alleine unterwegs war. Wenn Lisa eine Imposterin wäre, hätte sie mich getötet, weil ich alleine schon am Meinst Anfang du? mit Lukas gesagt habe, dass wir so bombendicht unser Alibi machen. Warst du mit Benedikt unterwegs? Ich habe Benedikt beim Deaktivieren von dem Reaktor gesehen. Entweder. Nee, Gesehen, aber der war nicht mit dir da, ne? Er hat mich aber Doch. genauso. Er kam halt nach, da war es gerade deaktiviert. Mhm. Aber er hätte mich genauso gut dort auf der Brücke killen können, weil da keiner mehr hinläuft, weil es schon deaktiviert ist. Das hat er aber auch nicht gemacht. Und er ist mir nicht nachgelaufen. Gerade ist aber niemand mehr gestorben, oder? Nee. Also Nee, seit ich dem bin zu dem letzten Schalter Runde. Gegangen. Ich dachte, ich Also, probiere das auch mal aus. Ich Jan wollte an man einem kann Abend auch- alles machen. Man kann auch rechts neben Office die Live-Signals sehen, ne? Das habe ich gerade gemacht, um zu gucken, ob vielleicht Lukas oder Benedikt mittlerweile tot sind, weil dann wäre es sicher, wen wir rausschmeißen. Ah, da kann man nachgucken nochmal. Ja. Da Ja, sind die genau, da Leichen, stand ich ne? gerade davor und dann hast du reported. Wir haben Ja, noch anderthalb okay. Minuten und dadurch, dass wir jetzt schon eine Sondersitzung haben, ich glaube, wir müssen voten. Weil wir sind nur noch zu viert. Ja, irgendwie verdächtigt ihr euch gerade selber, habe ich das Gefühl. Wen hast Also du gevotet, Jan? Das ist ja geheim, oder? Also, dafür ist das ja hier geheim angemeldet. Ja, aber es führt halt gleich zu Chaos sonst. Nicht, dass wir ein Unentschieden haben, weil dann passiert nichts, Kalle. Ja, okay. Ich halte fest an dem, was ich gesagt habe. Ein Jan, ein Wort. Das ist mein Also Wahlkampf. Benedikt, sagt er. Ja. Ja, Menschen, für die den so Spruch werde ich dich. So, Lisa, das heißt, Ich wir mach müssen uns vielleicht auch einig Quatsch, sein, aber man damit muss ja mal was kein Frage ist. ausprobieren, ne? Oh Gott. Du, Lukas? Also ich finde, ihr habt Also euch ich hab irgendwie alle- selber verdächtigt durch das Meeting gerade, weil Lukas und ich sind dahinter, hätte ich ihn locker töten können. Das stimmt. Aber dadurch, dass ihr jetzt gerade so zusammenhaltet und das Meeting haltet, gehe ich eher davon aus, dass ihr zwei die Imposter seid. Das kann nicht sein, weil sonst hätten wir schon gewonnen. Dann hätten wir, ja. Verloren. Achso, halt. Ja. Also ich würde jetzt Benedikt mit rausvoten, allein damit wir kein Patt-Situation haben. Ich habe so Lukas in Verdacht, aber Ja, das kann Also wenn, Karl dann wäre der bis jetzt clearen. killlos, dann wäre der bis jetzt mehr oder weniger killlos hier durchgelaufen. Ah, ich habe jetzt Benedikt gewotet, fuck it. Auch mal der Herde hinterher. Also wenn er es nicht ist, muss es Lisa sein, Kalle. Oder du spielst mich wie eine Geige. Das würde ich dann auch nur zurückgeben, ey. Ja. Das wir mal erklärt haben. Ja! Oh, ihr macht mich fertig. Ey, das Meeting war richtig taktisch unklug, ey. Weil du hast nur ein Emergency-Meeting. Das heißt, wenn das jetzt zu nichts geführt hätte, hätte nur noch dein Teammate ein Emergency machen können oder du hättest auf eine Leiche warten müssen. Und da kannst du ganz schnell verlieren. Boah, Ich verstehe auch nicht ganz, Benedikt, warum hast du reported, mein Kill? Das war so unnötig. Das war mein Kill. Hast du ihn Nee. gekillt? Nee, ich habe ihn gekillt. Nee, es war. Ja, aber hat für mich eigentlich. Ja, Wahrscheinlich ich dachte, es hilft vielleicht. hast Judy, ich glaube, du hast mich gekillt, da ist der Benedikt drüber gelaufen, wollte mich auch killen, hat aber dann den Report gehauen. Nee, Warum habt ihr mich eigentlich am Anfang rausgeworfen, nachdem ich einfach nur berichtet habe, dass ich Chuti unweit der Weil Leiche gesehen weil du habe? Baum bist. Und voll getrollt. Weil Baum. Ich habe Lukas, dich warum bist du rausgeworfen, eigentlich weil du dich nicht beteiligt hast, den Alarm ausgeschaltet zu haben. Kalle, was war die Frage? Warum bist du nicht bei mir geblieben jetzt in der letzten Runde, wo wir schon. Ich habe ja vorher- gesagt, dass ich bei den Kameras war, deswegen habe ich auch Gemacht Chuti haben. gesehen. Weil ich nur noch zwei Aufgaben hatte, Kalle. Ah, okay. Ich wollte damit halt den Druck hochhalten. Und wenn du tot gewesen wärst und dieser oder Dings bei dir in der Nähe, es wäre auch ein Ansatz gewesen. Es haben da nicht alle rejoined. Oh, sorry. Fehlen. Benedikt und. Kurze Frage, könnt ihr mich hören? Ich habe das Mikro gewechselt. Ja, Ja, wir können dich hören. Okay. Ausgezeichnet. So. Dann stelle ich nur kurz einen Tick lauter. Ah, das ist kein Ding. Ist ja interessant, dass seit wir weniger geworden sind, die Imposter seltener gewinnen. Weniger Bullshit vielleicht. Oh, ich wollte noch die anonymen Votes mal rausschmeißen. Nein. Viel Spaß. Nee, ich mag die. Wer atmet denn da so schwer? Berlin. Also, hier wurde gerade Light gefixt und jemand ist tot umgefallen. Ja. Es müsste dementsprechend Chuti die Leiche sein. Aber wer jetzt da neben mir stand, weiß ich auch nicht so genau. Wir waren Ist denn alles da? Also ich stand an dem Electrical und da wollte ich gerade reporten, aber ich weiß nicht, wer da noch stand, weil irgendwie war das komisch. Also ich war es auf jeden Fall nicht, aber natürlich. Also so wer hat gerade das Meeting reported? Aus dem Licht Element raus und dann lag die Dings da, die Leiche. Genau, der Lautsprecher zeigt immer an, wer reportet hat. Oh, also Baum habe ich, glaube ich, ganz hinten bei Scannern gesehen. Den würde ich clearen, aber der Rest war, glaube ich, bei uns, oder? Bei welchen Scannern war gerade bei dem Electrical-Ding. Medical oder so. Ich habe das Light gefixt, ich habe nichts gesehen. Warst du derjenige, der aus Specimen rauskam, Lukas? Genau, und ich bin dann von dort direkt zu Lights gelaufen. War jemand bei dir? Ja, Chris war da und wir waren im Grunde die ganze Zeit zusammen. Also ich glaube, Chris können wir quasi ausschließen. Und Lisa war auch längere Zeit bei uns, aber jetzt zum Schluss nicht mehr. Ja, weil der Punkt ist, wir müssen jetzt jemanden voten. Weil ansonsten ist der nächste Kill schon vorbei. Ich tippe dann eher auf Benedikt aus dem Grund, weil ich bei Baum mir sicher bin, dass es nicht war. Lukas hat es also reported, aber das heißt ja auch nichts. Lisa war länger bei uns, aber bei Benedikt habe ich keinen Grund zu glauben, dass er es nicht war. Wer stand denn gerade alles bei dem Licht gelaufen? Wer stand alles gerade bei Lights, genau? Lisa, Benedikt und ich. Ich auf mit diesem Klackhebelchen. Ich habe nichts gesehen. Ja, das habe ich auch nicht geblickt. Also ich war wohl einfach am schnellsten aus dem Lights raus mit Report. Ja. Also Chris und Baum habe ich gesehen. Lisa Benedikt, auch. Welche Tasks hast du denn so gemacht? Ich habe hauptsächlich diese Drehdinger, da habe ich ewig gebraucht, da ist Philipp die ganze Zeit hinter mir hergelaufen. Ja, ich habe eigentlich nur die Drehdinger gemacht, da gibt es ja 3 oder 4 Stück. Und dann war ja gerade das Licht aus. Und dann habe ich das Licht repariert oder war gerade dabei, dann stand noch ein Haufen anderen dabei und dann als wieder an war, lag eine Leiche und dann war ich nicht schnell genug, die zu reporten. Wir müssen. Ich vote Benedikt, weil er dann zumindest schon gesagt hat, dass er bei Philipp war, der auch tot ist. Aber es ist Verdammt schwer. klar. Kann sein, dass es jetzt einfach vorbei ist. Yes! Meine Güte, Lukas, du warst so fleißig, du hast so viel umgebracht. Ich war richtig fleißig. Ich dachte mir auch so, mit dem Gruppenkill als letzter Kill, geil. Ah, Achso, da war,